wunderschönen guten Morgen. Wir haben jetzt 6.57 Uhr. Wir sind hier im Hafen von Livorno und in einer Stunde geht's los mit der Fähre nach Bastia, Korsika. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, nach Korsika anzureisen, aber die bekannteste Strecke ist wahrscheinlich von Livorno nach Bastia zu fahren. Die Fahrt dauert ca. 4 bis 6 Stunden, je nach Wetter. Wir sind auf Korsika angekommen und haben wieder einen traumhaften Stellplatz, den wir vor 2 Jahren schon mal hatten. Die Fähre hat leider 2 Stunden länger gebraucht als eigentlich angegeben. Es gab kein richtig gutes Essen oder sonst irgendwas, aber macht nichts. Wir sind jetzt hier, die Sonne scheint, wir haben einen traumhaften Stellplatz und es ist total schön. Kaffee. Ah ja, jetzt machen wir erstmal Kaffee. Nach der Stärkung von Kaffee zu einer traumhaften Aussicht aufs Mittelmeer geht's Matthias an die Frisur. Wir haben hier nämlich einen Dreh geplant, wofür er fresh aussehen muss. Ich bin schon etwas nervös, am besten sollte ich jetzt keinen Fehler machen. Hoffentlich gelingt mir das. Mag ich meinen tollen Haarschnitt. Anni hat hier schön reinrasiert. Auf 0 mm. Toll. Dreh dich nochmal. Sieht man nicht mehr. Doch. Hier. Ganz wenig. Ganz viel. Ganz wenig. Traditionell gibt es für uns natürlich Nudeln mit Tomatensauce im Vanlife. Und besonders hier, wir haben diesmal Womo-Nudeln geschenkt bekommen und die probieren wir jetzt. Und was haben wir jetzt wieder vergessen? Salz, Gewürze, Nudelsieb und anderes Zeug. Aber wir haben Womo-Nudeln. Das Wichtigste. Rotwein und französischer Käse. Freistehen in Korsika ist so eine Sache. Eigentlich ist es nicht gerne gesehen, daher sind wir meistens auf Campingplätzen oder offiziellen Stellplätzen gewesen. Da die aber oftmals schon früh am Abend schließen oder voll sind, blieb uns nicht immer die Wahl, gerade wenn wir noch den Sonnenuntergang irgendwo fotografiert haben. Wichtig ist aber, dass man nicht in der Nähe von Häusern steht und sich nicht auffällig verhält, die Orte sauberer hinterlässt als vorher und man niemanden stört. Dann gibt es immer noch die Möglichkeit, die Grundbesitzer um Erlaubnis zu fragen, dort stehen zu bleiben. Wir haben auf die Art und Weise gute Erfahrungen gemacht, haben aber von vielen gehört, dass sie beim Freistehen verscheucht worden sind oder Steine auf die Autos geschmissen wurden. Was ist los? Ich habe Bewegungsdrang. Nach einem Teil des Drehs lassen wir den Abend gemütlich ausklingen. Den Spaß vergessen wir dabei natürlich nicht. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, just wanna around now. Know the weather will get colder, that it can't always be spring. And when I pushed you in a stroller, you were looking up, singing life like a church hymn. You are gonna find your place, child. Of that much I know, I'm sure. Keep on laughing at the rain, I guess. Isn't that the place to start? Der nächste Morgen beginnt genauso schön, wie der Abend zuvor endete. Die frühesten Stunden des Tages nutzen wir für den Dreh. Dann frühstücken wir gemütlich, bevor wir die Reise um die Insel fortsetzen. You'll still have me in the wings. You gotta get up to get down, kid.
gotta get down to get up again. You gotta get up to get down, kid. You gotta get down to get up again. Die Südostküste Korsikas ist voller traumhafter Strände, die trotz des noch recht kalten Wassers zum Baden einladen. Das kristallklare Wasser ist einfach zu verlockend. Wir haben uns außerdem ein Ping-Pong gekauft für ein bisschen Spaß am Strand, sind aber gar nicht mal so gut darin. Schön war's, angenehm kalt. And if you're lost, go see the ocean. Nach dem erfrischenden Bad fahren wir weiter und halten an einem kleinen Hafen, um bei der schönen Aussicht Mittagessen zu kochen. But you will not know everything. When the water's spilling over the bow, you're still happy in the wind. Bei uns gibt's heute Falafel mit französischem Couscous-Salat, Tomaten, Oliven, Avocado und ganz viel Wind. Falafel, Couscous. Hat mal ein Mann weißes Kleid an. Saut. Sieht man gar nicht mal. Wie schmeckt's dir? Sehr gut. Was ist dein Rating? 9 von 10. 7 von 10 gibt 8 von 10. Versteht ihr es so schlecht? Wie einfach war es zu machen? Extrem einfach, aber ein bisschen versaut kann man das Zeug jetzt schon. Jetzt müssen wir nochmal spülen, aber ist egal. When I'm passing up and over the clouds, I hope that you'll have learned from me. Unser heutiges Tagesziel ist die wunderschöne Stadt Bonifacio, die ganz unten an der Südküste liegt. Die Altstadt liegt auf einer Klippe und ist von einer Stadtmauer umringt, sodass sie wie eine Festung aussieht. Die Gassen sind alle wunderhübsch und wir haben einen traumhaft schönen Sonnenuntergang. I still remember your number. Can say those digits by heart. With that first drink of the song. Um den Sonnenuntergang sehen zu können, laufen wir zum Campu Romanilu Aussichtspunkt. Denn von hier aus sieht man die Sonne direkt hinter der Stadt untergehen. And I dial 235, but you lie. How I miss our late night drives in 4-6. How is it that in my mind I flip a switch? 7-2, forgetting you is something I can't seem to do. Even though we were just kids in there. Korsika war in der Vergangenheit auch mal italienisch, daher gibt es auch überall sehr gute Pizza. Nach dem Abendessen schlendern wir gemütlich durch die Altstadt und suchen uns dann einen Ort zum Übernachten. Campingplätze haben nun leider schon geschlossen. Am nächsten Morgen wachen wir mitten im Nirgendwo auf und sehen zum ersten Mal die Umgebung, die in der Nacht zuvor in Dunkelheit getaucht war. Jetzt gibt es erstmal Kaffee, dann planen wir den Tag. Morgen! Hallo. Einer macht Kaffee rein. Unser nächstes Ziel ist die traumhafte Bucht Rondinara und ihr Campingplatz. Der ist super schön gelegen und hat für uns ein besonderes Highlight zu bieten. Wir sind jetzt mal auf einem Campingplatz und das ist total schön. Da kann man einfach entspannt kochen, weil man sich so ausbreiten kann. Und jetzt kommen gleich Alena und Jonathan vorbei und wir werden zusammen Thai-Curry essen. Hallo.
Nee. Ein Interview. Ja. Der Koch kocht. Yummy. Wir haben jetzt tagsüber ein bisschen was gearbeitet und jetzt packen wir gerade unsere Sachen und gehen runter zum Strand. Es soll so 15 Minuten zu Fuß sein. Wir sind sehr gespannt. Von oben sah das immer schon ganz, ganz toll aus. Das Wasser einfach traumhaft blau. Und das schauen wir uns jetzt an. Unten am Strand versuchen wir nochmal, unsere Ping-Pong-Skills zu optimieren, aber irgendwie sind wir talentbefreit. Daher genießen wir einfach die traumhafte Aussicht auf die Bucht, bevor wir uns im Campingplatz-Restaurant eine Pizza gönnen. Und? Hallo. Morgen. Du warst schon bereit, hast mich schon gehört von weitem. Noch müde? Ja. Was gibt's gleich? Kaffee. Was noch? Mich am frühen Morgen mich auszulachen. Was sind das für Sitten? Hier gibt's Brötchen. Baguette. Und Croissant. Siehst ganz anders aus jetzt. Warum? Nicht mehr so schön wie eben. Noch schöner. Lecker, lecker. Kaffee, lecker, lecker. Nochmal. Lecker, lecker, Kaffee, lecker, lecker. Lecker, lecker. Lecker, lecker. Ja, was denn? Kaffee, lecker, lecker. Guten Morgen. Hier auf dem Campingplatz gibt es einen Bäcker. Und da gehe ich jetzt hin und guck mal, was es da so Leckeres gibt. Und komm hoffentlich mit Baguette und Croissants wieder. Beim Bäcker habe ich 2 Baguettes, ein Croissant und ein Pain au Chocolat für 4,60 Euro. Und das auf dem Campingplatz. Ich bin begeistert. Preis-Leistung ist top. Sehr gut. Muss nur auch schmecken. Ja, stimmt. Ausgiebigen Frühstück müssen wir unbedingt noch das Highlight des Campingplatzes ausnutzen, den Infinity Pool, und haben auch hier ganz schön viel Spaß. Oh. Ja, kalt. Mal sagen, oder? Ja, für 22,20 Euro erhaltet ihr auf diesem Campingplatz ein Infinity Pool. Ne, habt ihr einen Stellplatz auf dem Campingplatz mit Infinity Pool? Zum Glück war ich hier draußen und hab gefilmt. Nach ein paar wundervollen Tagen an der Küste machen wir uns jetzt auf in die korsischen Berge. Die Landschaft auf Korsika ist einfach so abwechslungsreich. Und das ist genau das, was wir hier so lieben. I've never known a love so steady. Even gold won't turn your tide. We flow together like an ocean.
every low and every high. And I would have you anyway, dear, any way your heart could bear. Even if you had to leave me, I'd always be waiting here. Heute macht man die Wanderung zum Hahnenpiss, so heißt es, oder? Ja, auf Deutsch. Auf Französisch blenden wir es ein. Ja, schöne Wanderung. 5 Euro muss man zahlen beim Parkplatz. Im April muss man es nicht zahlen, aber jetzt ist Saison. Also anscheinend muss man es dann zahlen. Es ist aber auch nicht so viel. Nicht so viel. Und ich hoffe, dass wir auch da stehen dürfen zum Camping. Das müssen wir noch klären. I've never known a brighter sunset, but every day I see it rise. I never thought it could be better until I saw it in your eyes. Bisschen wie Lupinen. I will keep you in my heart. I will hold the world at bay. Time begins to fade. I will love you just the same, and I wouldn't change a thing, even if I were the king. Wir durften tatsächlich auf dem Parkplatz stehen bleiben. Sogar das Toilettenhäuschen blieb offen. Wie gut es tut. Da wir auf Ping-Pong gerade keine Lust mehr hatten, haben wir es nach dem Essen mal mit Federball probiert. Am nächsten Morgen werden wir mal wieder von der Sonne geweckt und fahren nach dem Frühstück weiter Richtung Bavella Pass. Wir sind jetzt hier in diesem hübschen Bergort Zonza. Hier kann man auch gut parken. Es gibt einen großen Parkplatz und im ganzen Ort Parkmöglichkeiten. Und jetzt möchten wir ja entweder einen Kaffee trinken, mal auf Toilette, vielleicht Mittagessen. Es sieht sehr hübsch aus. Beim Durchfahren sah es zumindest sehr, sehr schön aus. Nach dem Mittagessen kommen wir am Pass an und finden einen schönen Parkplatz mit genialer Aussicht, um unsere Produktion zu drehen. Leider können wir hier nicht über Nacht stehen bleiben, doch das goldene Licht der untergehenden Sonne müssen wir unbedingt noch ausnutzen. I'll push you back towards land and sea. They're going down for love, and love is free. Stick with me and I will guarantee. Von anderen Reisenden haben wir einen Geheimtipp bekommen, wo man auf dem Pass die Nacht verbringen darf. Und so genießen wir wieder einen wunderschönen Stellplatz mit ganz toller Aussicht. It all started with a wink, an unassuming little thing that has led us here today.
She was not one for the bar. We only lived mere miles apart. More like a second chance away. Die zwei Tage in den Bergen waren zwar lange nicht genug, aber die Zeit drängt und wir müssen uns langsam auf den Weg zur Westküste machen. Darauf freuen wir uns aber auch schon sehr. Auf dem Weg haben wir wieder viele Kühe gesehen und nachdem wir unsere Vorräte aufgefüllt haben, suchen wir uns einen schönen Platz zum Mittagessen. Wir haben uns so Pizzabrot gekauft und das können wir jetzt belegen mit Camembert und Salat und Tomaten, Avocado, Laudank, all diese Sachen. That day in a freeway I saw fireworks for the second time in two days. Als wir am Nachmittag an der Küste ankommen, suchen wir uns einen schönen Ort, um Kaffee zu trinken. We battled distance through the years. Weekend flights and talk all night. Growing closer, sharing fears. I took you to the mountaintop and bent the knee when we got off. You were smiling ear to ear. We had both loved and lost, but eigentlich wollten wir an diesem Traumplatz nur den Nachmittag verbringen. Doch nachdem sich am Abend immer mehr andere Autos, auch von Einheimischen, zu uns gestellt haben, sind wir auch geblieben und haben den Abend bei bester Aussicht genossen. I saw fireworks that day in a freeway. I saw am nächsten Tag fahren wir die wohl aufregendste Straße Korsikas, die Calanche de Piana, entlang. Sie ist bekannt für die vielen Kurven entlang der roten Steingebilde und wenn zwei größere Fahrzeuge aufeinander zufahren, kann es ganz schön eng werden. Unser Ziel ist der Strand Gradel mit seinem Campingplatz. Leider war der nicht so schön wie erwartet, aber wir sind trotzdem geblieben. Schon allein wegen des goldigen Border Collies, der nicht genug vom Steine werfen bekommt. Along that barrel I would scrape and scrape till that beautiful day I went and made that mixtape. Label man says there's just too much sound. It's too personal. Aber auch die Aufnahmen aus der Luft sind wirklich schön. Nach dem Nachmittag am Strand bleiben wir auf dem Campingplatz und verbringen den Abend mit Kartenspielen. Maybe you would hold him still and I grab on. Yeah. Well, if you're scared of the dark, let the rundown street lights be your stars. And then picture swings in the bark, and I'll swing with you. Sing it. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars.
Nach einer viel zu kurzen Woche auf unserer Lieblingsinsel im Mittelmeer nehmen wir am nächsten Morgen die Fähre nach Genua, wo wir nach circa 7 Stunden ankommen. Schön, dass ihr dabei wart und bis zum nächsten Mal. Sing it like a ooh.